Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video von Multipla Garage. Ja, der letzte Schnee, der schmilzt hier gerade wunderbar in der Sonne und das Wetter möchte ich mal ausnutzen, um halt mal zu schauen, was ich da beim letzten Mal angesprochen habe mit dem Klappern beim Schalten, was es denn sein könnte. Da das Fahrzeug allerdings sehr tief ist, werde ich ihn mit einem Wagenheber wohl ein bisschen aufbocken müssen. Der zum Beispiel hier ist überhaupt nicht so tief, jetzt im Vergleich zu dem. Woran das liegt, weiß ich nicht. Wahrscheinlich sind die Federn sehr ausgenutzt nach der Laufleistung. Und ich brauche irgendwas zum drunterlegen, weil genau diese Stelle ist nass. Alles andere wäre trocken. Nun, egal was es ist, ich höre es auf jeden Fall von der Seite hier vorne. Und da habe ich dann ja die Antriebswelle im Verdacht gehabt. Und wir sehen auch, das andere ist alles schon neu, ne? Hier Querlenkerlager, beim Getriebe die Halterung hier, weil ich ja Kupplung wechseln lassen habe. Ich hatte auch noch das Lager hier im Verdacht gehabt. Das hier. Aber das würde sich eigentlich total mega viel bewegen, wenn man es anfasst. Also ich habe die Antriebswelle im Verdacht. So viel Spiel ist ja okay. Aber hier ein bisschen. Hört ihr das? Dieses Geräusch meine ich. Und wir sehen jetzt doch, ich lege das Telefon mal ab, damit ihr es vielleicht ein bisschen besser erkennt, dass das hier ganz schön wackelt. Und ich sehe es auch schon woher. Von dem hinteren Motorlager anscheinend. Jetzt müssen wir, glaube ich, doch nochmal von oben gucken, weil die Antriebswelle, die ist fest. Also so ein Spiel ist ja okay, so in diese Richtung. Jetzt müssen wir, glaube ich, doch mal von oben gucken, ob wir irgendwie sehen, dass die Motorlager vielleicht schlecht sind. Also bei dem Benziner wusste ich das zumindest, dass wenn ich jetzt am Motor wackele, dass dann der ganze Motor sich bewegt hatte. Was hier eigentlich überhaupt nicht der Fall ist. Also ein bisschen bewegen muss es sicher, das ist klar, ne? Aber wieso klackt das jetzt so eine Antriebswelle hier? Das ist auch mal nicht so weit normal, dass es halt immer so ein bisschen Spiel hat hier, ne? Ihr seht ja auch, dass der Motor zuppelt, ne? Wenn ich jetzt hier drehe. Ich weiß ja nicht, ob das so weit normal ist, ich glaube aber schon. Was könnte das sein? Und sowas habe ich auch bei einem anderen noch nie gehabt. Also nicht, dass ihr irgendwie denkt, das ist bei allen so. Das hört sich ja eigentlich so an, als wäre es nur im Getriebe drin, ne? Oder kommt es aus dem Dings hier, aus dem Gelenk? Also ich glaube, jetzt brauche ich wirklich mal eure Hilfe. Ihr müsst das mal in die Kommentare schreiben, was ihr denkt, was das ist. Also das habe ich so noch nie gehabt und stört halt auch unheimlich, ne? Weil es gibt halt auch mal so ein Rupfen beim Schalten. Ich hatte extra die Kupplung gewechselt, weil ich dachte, daran liegt es vielleicht, dass das Ausrücklager irgendwie schlecht ist oder so. Aber allem Anschein nach kommt das noch von irgendwo anders her. Radlager ist es auch nicht, dass man jetzt sagen könnte, dass wir irgendwie hier... Also ich hatte jetzt ganz klar gedacht, ich packe jetzt die Antriebswelle an und die hat total viel Spiel. Aber die halt auch schon ziemlich alt ist, ne? Die Achsmanschette ist schon porös. Nee, also Leute, echt mal, schreibt es mal in die Kommentare, was das für ein Klappern sein könnte. Und dann würde ich erstmal sagen, war es das schon wieder mit dem Video. Dann wünsche ich euch eine schöne Woche. Wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Bis dahin hoffentlich ein paar neue Ratschläge und tschüss.